Begleitet wird sie von Gesundheitsminister Guy Parmelin, von Gesundheitsminister Alain Berset und Wirtschaftsminister Guy Parmelin, jenen beiden Bundesräten also, die in der Bewältigung dieser Krise am meisten involviert sind. Was ist heute zu erwarten? In den letzten Tagen wurde ja intensiv über allfällige Lockerungen der Corona-Maßnahmen diskutiert. Die Parteien sind hier vor allem in die Offensive gegangen. Es wurden von einzelnen Parteien, namentlich von der SVP und von der FDP, eigentliche Exit-Strategien vom Bundesrat gefordert. Konkret wurde genannt, dass man Läden, die im Moment geschlossen sind, öffnen soll. Auch über Schulen wurde diskutiert. Die Schule soll sukzessive wieder geöffnet werden. Man kann davon ausgehen, dass der Bundesrat heute über dieses Thema diskutiert hat. Wir sind gespannt, ob er sich auch dazu äußern wird. Gleich Bundesrat Alain Berset hat ja vor 2 Tagen an einer Medienkonferenz gesagt oder versprochen, dass man mindestens bis am 16. April, also bis nächsten Donnerstag, über dieses Thema informieren möchte, genauer sagen möchte, in welche Richtung es geht. Vielleicht hören wir heute schon etwas dazu. Vor einer Woche in Aussicht gestellt hat der Bundesrat auch eine mögliche Lösung für die Selbstständigen. Es geht um jene Selbstständigen, die zwar nicht direkt von den Corona-Maßnahmen betroffen sind, die aber wegen der Corona-Krise weniger Aufträge haben. Hier ringt man schon seit einigen Wochen um eine Lösung. Bisher gab es keine und man hat die Betroffenen mehrmals vertröstet. Man hat vor einer Woche gesagt, heute könnte es soweit sein. Wir sind gespannt, ob der Bundesrat hier eine Lösung hat. Ich schaue in den Saal und stelle fest, dass die angekündigten Bundesräte und die Bundespräsidentin bereits erschienen sind, zusammen mit Bundesratssprecher und Vizekanzler André Simonazzi. Es wird also in Kürze losgehen. Mit dabei von hinten in der ersten Reihe sehen Sie auch die Fachexperten, die Sie von den letzten Bundesratspressekonferenzen kennen. Ganz rechts von hinten, unmittelbar vor André Simonazzi, zum Beispiel Daniel Koch vom Bundesamt für Gesundheit. Ich höre gerade, dass Sie keinen Ton haben. Ich hoffe, dass es nur bei mir so ist. Jetzt ist es soweit. Entschuldigen Sie bitte. Frau Bundespräsidentin, Herr Vizepräsident, Herr Bundesrat, Herr Vizekanzler, herzlich willkommen. Ich übergebe gleich das Wort der Frau Bundespräsidentin. Hier in der ersten Reihe haben wir ebenfalls die Fachexperten. Wir haben Herrn Daniel Koch, Herrn Erik Scheidegger, Herrn Martin Schirren, Herrn Boris Zürcher und Serge Gaillard von den verschiedenen Bundesämtern als Fachexperten. Frau Bundespräsidentin, Sie haben das Wort. Sehr Kollegen, sehr geehrte Damen und Herren, vor 3,5 Wochen habe ich hier in diesem Raum gesagt, es muss ein Ruck durch das Land gehen. Heute sage ich, dieser Ruck hat stattgefunden. Zum Glück. Die allermeisten Menschen in diesem Land haben zusammen mit dem Bundesrat den Ernst der Lage erkannt. Sie halten sich an die Distanzregeln und die Hygienemaßnahmen. Sie schützen damit sich selber und vor allem auch die Gesundheit der besonders gefährdeten Menschen. Das ist großartig und wir dürfen stolz darauf sein. Heute können wir feststellen, dass die Maßnahmen Wirkung zeigen. Das Konzept des Bundesrates ist erfolgreich. Noch sind die Experten vorsichtig. Es gibt keinen Grund, jetzt von den bewährten Distanz- und Hygienemaßnahmen abzurücken. Im Gegenteil, der Weg stimmt, aber am Ziel sind wir noch nicht. Was viele sich in diesen Tagen zunehmend fragen, ist, wie lange dauert das noch? Und wann können wir die Maßnahmen lockern? Und diese Ungewissheit, die ist belastend. Dem Bundesrat ist bewusst, die Bevölkerung, die Familien, die Unternehmen, die Angestellten, die Freischaffenden, sie brauchen eine Perspektive, und zwar rasch. Der Bundesrat hat heute über die Ausstiegsszenarien gesprochen und er ist zum Schluss gelangt, dass schrittweise Lockerungen möglich sind, allerdings unter der Bedingung, dass die Distanzregeln und die Hygienemaßnahmen auch weiterhin eingehalten werden und dass dort, wo wir Öffnungen vornehmen, das mit Schutzkonzepten verbunden sein muss,
Schutzkonzepte selbstverständlich auch für die Arbeitnehmenden. Der Bundesrat hat heute 2 Beschlüsse gefällt. Erstens, die bisherigen Maßnahmen werden bis am 26. April weitergeführt. Und zweitens hat der Bundesrat das Gesundheitsdepartement beauftragt, in Zusammenarbeit mit dem Wirtschaftsdepartement ein Konzept zu erarbeiten, wie diese Lockerungen etappenweise ausgestaltet werden. Der Bundesrat wird das Konzept an seiner nächsten Sitzung vom 16. April beraten. Erste Lockerungen sollen bereits vor Ende April erfolgen können. Bei diesem Konzept geht es nicht darum, die Gesundheit gegen die Wirtschaft auszuspielen. Wie bisher wird der Bundesrat auch in Zukunft die Gesundheit der Bevölkerung ins Zentrum stellen. Dort, wo dieser Schutz sichergestellt ist, sollen aber Lockerungen möglich sein. Damit will der Bundesrat wie bisher die wirtschaftlichen Schäden möglichst tief halten. Meine Damen und Herren, Ostern stehen vor der Türe. Für viele Menschen bedeutet das ein paar freie Tage, für Sie hoffentlich auch, Ferien für die Kinder und ein Frühlingswetter, das für gute Stimmung sorgt. Viele Menschen werden auch in diesen Tagen aber arbeiten und dafür sorgen, dass es uns gut geht, in den Spitälern, in den Altersheimen, zwischen Nachbarn, im Quartier. Ihnen allen dankt der Bundesrat von Herzen. Es tut gut zu sehen, was es bedeutet, in schwierigen Zeiten füreinander da zu sein. Und es tut gut zu wissen, dass unser Land fähig ist, eine solche Krise zu bewältigen und gemeinsam wieder in die Zukunft zu schauen. Der Bundesrat dankt Ihnen, meine Damen und Herren, von Herzen für diese Solidarität. Mesdames et Messieurs, le Conseil fédéral vous remercie de tout cœur. Meine Damen und Herren, der Bundesrat dankt Ihnen von ganzem Herzen für Ihre Solidarität. Meine Damen und Herren, ganz herzlichen Dank für Ihre Solidarität. Und jetzt nochmal auf Romansch. Der Bundesrat hat heute auch über die Zukunft des Schweizer Luftfahrtbereichs eine Aussprache geführt. Zum Luftfahrtbereich gehören die großen Landesflughäfen, einzelne Airlines wie die Swiss und EasyJet Switzerland und weitere Firmen. Zusammen bilden sie für unser Land eine wichtige Infrastruktur. Der Bundesrat prüft, den Unternehmen mit einer besonderen Bedeutung für die Schweizer Volkswirtschaft eine Unterstützung zu bieten. Im Vordergrund stehen derzeit Bankgarantien für Fluggesellschaften, verknüpft mit strengen Bedingungen. Der Bundesrat hat sich vor allem aus 2 Gründen zu diesem Schritt entschlossen. Erstens, mit den Maßnahmen retten wir Arbeitsplätze. Die wichtigsten Betriebe im Luftfahrtbereich haben 19.000 Vollzeitstellen und indirekt hängen an den Fluggesellschaften, Flughäfen und Zulieferern aber noch viel mehr Arbeitsplätze, nämlich rund 190.000. Und diese Arbeitsplätze möchte der Bundesrat erhalten. Und zweitens, mit den Maßnahmen stützen wir eine wichtige Infrastruktur. Wir sind als Land auf eine intakte Luftfahrtinfrastruktur angewiesen, weil wir mehr als 1/3 unserer Exporte per Flugzeug tätigen und weil rund 1/6 der Importe per Flugzeug in die Schweiz kommt. Viele Firmen und Lieferketten hängen daran. Damit wirklich Arbeitsplätze in der Schweiz profitieren, knüpft der Bundesrat mögliche Hilfen an strenge Bedingungen. Das Geld muss in der Schweiz bleiben, egal wem ein Unternehmen gehört. Zudem dürfen keine Dividenden ausgeschüttet werden. Diese Bedingungen sind für den Bundesrat nicht verhandelbar. Der Bundesrat wird jetzt in den nächsten Wochen die Gespräche vertiefen und dann über das weitere Vorgehen entscheiden. Besten Dank. Merci Madame la Présidente. Monsieur le Conseiller fédéral, vous avez la parole. Merci Madame la Présidente de la Confédération, Monsieur le Vice-président du Conseil fédéral, Monsieur le Vice-Chancelier, Mesdames et Messieurs, comme vous le savez, meine Damen und Herren, Sie wissen es, der Bundesrat analysiert seit Mitte Januar eigentlich die Auswirkungen des Coronavirus
Und die Frage, die sich heute stellt, ist diejenige, wie wir wieder zurückkehren können zu einer Normalsituation unter Berücksichtigung der Entwicklung der Epidemie und der Lage im Land. Alle möchten diesen Weg beschreiten und finden, um auszusteigen. Das ist verständlich. Zuerst vielleicht etwas zu den Zahlen. Zum jetzigen Stand, 8. April morgens. 22.789 Menschen sind betroffen. Gestern waren es noch 500 ungefähr weniger. Und wir haben auch mehr Todesfälle, plus 64. Also die Zahlen nehmen zu, aber sie nehmen weniger schnell zu, zumindest die Anzahl Infektionen wie bisher. Und wir haben auch festgestellt, dass die Anzahl Menschen, die hospitalisiert werden müssen, sich ebenfalls stabilisiert. Das sind wirklich gute Anzeichen. Es deutet sich eine gewisse Entspannung an. Auch wenn die Krankenhäuser noch Verfügbarkeiten haben auf den Intensivstationen, wissen wir natürlich, dass es immer heikel ist, weil wir nur wenige Intensivbetten haben und auch gewisse Arzneimittel nur beschränkt verfügbar sind. Also es geht in die richtige Richtung, aber die Lage ist immer noch recht heikel. Die Priorität des Bundesrates ist es, die Volksgesundheit zu schützen, vor allem der gefährdeten Personen und auch die Institutionen, also die Krankenhäuser, vor einer Überlastung zu schützen. Aber es geht natürlich auch darum, dass wir möglichst wenige Probleme im Land haben, dass wir da also ein Gleichgewicht schaffen, um hier diese Situation optimal hinter uns zu bringen mit möglichst wenig Schaden. Und das ist eine schwierige Gleichung. Eine Gleichung, die es erfordert, zum richtigen Zeitpunkt die richtigen Maßnahmen zu ergreifen. Also der Zeitpunkt ist sehr wichtig, auch die Art und Weise, wie wir handeln. Das Ganze kann positiv und langfristig sicherlich auch die Entwicklung der Krankheit und die Auswirkungen auf die Wirtschaft beeinflussen. Der Bundesrat hat aus diesem Grund die Lage beurteilt und analysiert, wie die Bundespräsidentin sagte, stellen wir jetzt fest, nach fast 4 Wochen in dieser Situation, dass sich die Lage günstig entwickelt. Wir haben ein fragiles Gleichgewicht, es geht aber in die richtige Richtung. Man hält sich an die Auflagen und man muss sich auch weiterhin daran halten. Man darf jetzt nicht nachlassen. Nach den Empfehlungen der wissenschaftlichen Taskforce hat deshalb der Bundesrat beschlossen, die jetzigen Maßnahmen noch bis zum 26. April weiterzuführen. Wir wissen, dass diese Maßnahmen für die Gesellschaft und Wirtschaft schwierig sind. Aber wir haben auch beschlossen, dass wir bereits erste Lockerungen in gewissen Branchen ins Auge fassen ab Ende April. Und am 16. April, also sehr bald, werden wir dieses Konzept auch vorstellen und mitteilen, wo und wie schnell gelockert wird. Wichtig ist, in der Zeit, die auf uns zukommt, werden die sozialen Distanzmaßnahmen und auch die Hygienemaßnahmen weiterhin eingehalten werden müssen. Die bleiben sehr, sehr wichtig. Und zwar noch lange. Es muss uns gelingen, hier zwar uns weiterzuentwickeln, aber gleichzeitig unter Einhaltung der Social Distancing und Hygieneauflagen. Nur so schaffen wir es, progressiv, Schritt für Schritt zur normalen Lage zurückzukehren. Es wurde gesagt, was die Bedingungen sein müssen, damit eine Lockerung möglich ist. Und diese Bedingungen müssen wir eben klar umreißen, bevor wir ein klares Konzept vorlegen können. Da gibt es 2 Kriterien. Es gibt Kriterien für den Zeitpunkt, wann man lockern kann, und es gibt Kriterien für die Reihenfolge, in der es möglich ist, die Branchen wieder freizugeben und die entsprechenden Tätigkeiten wieder zuzulassen. Zuerst einmal zum Zeitpunkt. Diese Kriterien sind Zahlen, die bekannt sind, die immer interpretierbar sind. Deshalb brauchen wir für den Überblick verschiedene Zahlen. Wir brauchen die Anzahl neuer Infektionen und müssen da die Entwicklung vergleichen. Dann brauchen wir die Entwicklung der Anzahl Hospitalisierungen. Hier geht es natürlich darum, die Spitäler zu schützen. Und dann geht es auch um die Entwicklung der Anzahl Todesfälle. Und dann können wir schauen, in welcher Lage wir uns befinden, wie sich die Epidemie
Epidemie entwickelt. Und dann können wir die anderen Kriterien anschauen, nämlich die Reihenfolge. Wann können wir wo lockern? Und diese Kriterien sind logisch und einfach zu verstehen, denn es geht ja um eine Epidemie. Zuerst geht es darum, die Bereiche wieder zu öffnen, wo wir die Bewegungen, also die Bewegungsfreiheit der Menschen schnell lockern können, ohne dass die Epidemie darunter leidet. Und dann gibt es auch noch das Kriterium, dass es keine großen Ansammlungen von Menschen geben darf. Und dann geht es auch darum, da zuerst zu lockern, wo die ganzen Auflagen eingehalten werden können, ohne allzu große Probleme. Da muss man natürlich vor allem die gefährdeten Personen berücksichtigen und auch die Akzeptanz dieser Maßnahmen in der Bevölkerung nicht aus den Augen verlieren. Dieses Konzept kann natürlich ständig überarbeitet und erneuert werden, je nachdem, wie sich die Epidemie entwickelt. Da müssen wir natürlich auch über die Landesgrenzen hinausblicken und schauen, was andere Länder machen, damit das koordiniert abläuft und dass auch unsere Wirtschaft nicht allzu sehr leidet. Auch die wissenschaftlichen Erkenntnisse müssen berücksichtigt werden. Wir brauchen auch genügend personelle, humane Ressourcen, um die Epidemie handhaben zu können, damit wir zurückkehren können in die Normalsituation. Und diese Phase, die dauert Wochen, vielleicht auch mehrere Wochen. Ich kann mich hier nicht festlegen, wie viele Wochen, aber ich denke, da muss man in Wochen rechnen und nicht mit anderen Größenordnungen. Das dauert nicht Tage, aber a priori, denke ich, dauert es auch nicht mehrere Monate. Also die Größenordnung Wochen ist hier wahrscheinlich die beste, um die Lage zu beschreiben. Wir haben das Tempo noch nicht festgelegt. Das Tempo wird diktiert von der Entwicklung der Epidemie. Und das Krisenmanagement, in dem wir uns befinden, hat eine Reihe von unsicheren Faktoren auch, die mit einbezogen werden müssen. Also wie gesagt, das ist abhängig von der Entwicklung der Lage. Vieles ist bereits gemacht worden bisher. Diese Anstrengungen haben auch ihre Früchte getragen. Und jetzt sollten wir nicht nachlassen, denn bisher sind wir erfolgreich gewesen mit unserer Strategie. Genau jetzt müssen wir am Ball bleiben, ich wollte sagen, das Tor zu erzielen, aber das ist vielleicht eine schlechte Analogie, aber um wirklich durchzuhalten und nicht nachzulassen. Das wollte ich Ihnen sagen, meine Damen und Herren, und wollte daran erinnern, dass die Lage sich kontinuierlich weiterentwickelt. Wir kommen in eine schwierige Phase der Epidemie. Wir müssen da die Transition jetzt übernehmen und die Entscheide des Bundesrats heute sind wichtig. Wir haben für eine Woche die Maßnahmen verlängert, aber sagen wir auch klar, dann wird es Lockerungen geben. Ich habe auch die Kriterien erwähnt, die diese Lockerung erlauben würden. Es gibt zwei Arten von Kriterien. Die Kriterien für den Moment, das sind die Anzahl von Neuinfektionen, Neuhospitalisierung und Anzahl auch von verstorbenen Personen mit dem Virus. Und es gibt andere Kriterien für die Reihenfolge, wie man vorgeht. Und diese Reihenfolge hat einfach zu tun mit auch zuerst mal Orte oder Tätigkeiten, wo man große Bevölkerungsbewegungen verhindern kann, wo man auch Ansammlungen oder große Ansammlungen von Leuten verhindern kann, wo die Schutzkonzepte auch existieren und anwendbar sind und das mit einer großen Achtung auf besonders vulnerable Bevölkerungsgruppen und auch die Möglichkeit vielleicht zu etablieren und dass die Maßnahmen auch akzeptiert werden können. Ich glaube, wir können sagen, meine Damen und Herren, dass der Lichtschein am Ende des Tunnels wird sichtbar in der heutigen Situation. Und deshalb gilt es nun dran zu bleiben. Geduld, Disziplin, das sehr gut funktioniert bis jetzt. Aber besonders am Ostern ist es wichtig, dass wir das aushalten, nach wie vor zu Hause bleiben, wenn es möglich ist. Es gibt kleine andere Wege. Wir haben einen Weg gewählt, der wirklich uns erlaubt zu sagen, es hat sich gut entwickelt. Es muss weiter so gehen, auch in den nächsten Wochen. Danke. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral, Monsieur le Vice-président, vous avez la parole. Herr Vizepräsident, Sie haben das Wort. Vielen Dank, Herr Vizekanzler. Frau Bundespräsidentin, Herr Bundesrat, Herr Vizekanzler. Die Wirtschaft ist durch die Maßnahmen für unsere Gesundheit enorm betroffen. Die Arbeitslosigkeit steigt und liegt neu bei knapp 3%. Knapp 30%, das heißt 1,5 Millionen der Erwerbstätigen, sind in Kurzarbeit.
Aktuellste Schätzungen zeigen einen Produktionsausfall von 25%. Generell lässt sich sagen, die Maßnahmen des Bundesrates wirken. Leider noch nicht überall. Dessen ist sich der Bundesrat bewusst. Welche Hilfestellungen hat er heute im Wirtschaftsbereich beschlossen? Ganz kurz: Angestellte auf Abruf, deren Beschäftigungsgrad um mehr als 20% schwankt, können neu auch von der Kurzarbeitsentschädigung profitieren. Damit werden zusätzlich 200.000 Arbeitnehmende unterstützt. Kurzarbeitende, die eine Zwischenbeschäftigung annehmen, können den zusätzlichen Verdienst behalten. Das Gesundheitswesen, die Landwirtschaft oder die Logistik sollen so leichter dringend benötigtes Personal finden. Für Start-ups prüft das Finanzdepartement zusammen mit den Kantonen und meinem Departement bis Ende April verschiedene Optionen, damit diese potenzielle Unterstützung erhalten. Bei den Mieter-Vermieter-Fragen will der Bundesrat nicht per Notrecht handeln, sondern nur im normalen Recht. Er ruft Vermieter und Mieter auf, sich in Gesprächen zu einigen. Gleichzeitig will er bis im Herbst ein Monitoring durchführen. Die Zölle auf Einfuhren von wichtigen medizinischen Gütern werden vorübergehend ausgesetzt. Mesdames et Messieurs, je viens de le dire, les mesures sanitaires ont de graves conséquences économiques. Le chômage a große passé wirtschaftliche Auswirkungen. Wir haben 3% Arbeitslosigkeit, 1,5 Millionen Personen sind von Kurzarbeit betroffen und wir haben im Durchschnitt einen Produktionsausfall von 25%. Der Bundesrat hat heute die Situation wirtschaftlich betrachtet und sich verschiedene Szenarien überlegt. 2 Bemerkungen noch. Erstens, wir müssen heute ernsthaft davon ausgehen, dass es eine lange und tiefe Krise geben wird. Wir müssen die Wirtschaft unterstützen. Gleichzeitig müssen wir aber auch die Ressourcen schonen, sonst werden künftige Generationen das ausbaden müssen. Das heißt, der Staat wird sich nicht überall engagieren können. Es ist unabdingbar, dass die Wirtschaftsakteure ihre Verantwortung überall dort wahrnehmen, wo sie es können. Zweitens, wir müssen überall arbeiten, wo es geht, damit die Wirtschaft bestmöglichst weitergehen kann. Aber wir müssen natürlich die gesundheitlichen Maßnahmen einhalten. Wir müssen diszipliniert sein. Wir müssen Abstand einhalten, Hygienemaßnahmen und das insbesondere in den Branchen, die der Bundesrat nach und nach öffnen wird, wo er lockern wird. Wir können es uns nicht erlauben, dass neue Infektionsherde entstehen. Jede Verlängerung der Einschränkungen kostet die Unternehmen, die Arbeitnehmer und uns alle viel Geld. Deswegen müssen wir hier sehr vorsichtig sein, immer wenn wir das Ganze verlängern. Meine Damen und Herren, die 2 Vorredner haben es schon gesagt. Der Bundesrat verfolgt die Situation ganz eng. Wir passen unsere Entscheidungen ständig an. Wir haben heute verschiedene Maßnahmen getroffen, zum Beispiel bei der Kurzarbeit. Da haben wir entschieden, dass es mehr Personen gibt, die einen Anspruch haben auf Kurzarbeitsentschädigung, vor allem diejenigen, bei denen der Arbeitsgrad um mehr als 20% schwankt. Das Ganze, wenn sie mehr als 6 Monate für das gleiche Unternehmen arbeiten. Dadurch haben 200.000 Arbeitnehmende einen Anspruch hierauf. Außerdem ist es so, wenn jemand eine Zwischenbeschäftigung annimmt, während der Kurzarbeit wird das nicht mehr auf das Einkommen angerechnet, sodass Arbeitnehmende ihre Einkünfte erhöhen können. Und so werden wir auch mehr Personen haben, die eine Zwischenbeschäftigung annehmen, in denen
Branchen, in denen derzeit dringend Personal benötigt wird, zum Beispiel im Gesundheitswesen, in der Landwirtschaft oder in der Logistik. Der Bundesrat hat weiterhin auch entschieden, dass die maximale Bezugsdauer von 4 Monaten von Kurzarbeitsentschädigung aufgehoben wird. Angesichts der Krise ist diese Begrenzung auf 4 Monate nicht sinnvoll und eine Bedrohung für die Unternehmen. Diese 3 Maßnahmen dürfte auch die Arbeit der Kantone vereinfachen. In den Kantonen haben wir es derzeit mit einer Explosion von Anfragen für Kurzarbeit zu tun. Das ist sehr schwierig für die zuständigen Stellen. Jetzt zur Versorgung des Landes. Damit unser Gesundheitssystem besser versorgt wird, hat der Bundesrat entschieden, dass die Zölle auf Einfuhren von wichtigen medizinischen Gütern vorübergehend ausgesetzt werden. Es geht darum, weniger Hindernisse zu haben bei der Einfuhr und bei der internationalen Zusammenarbeit. Für Start-ups hat der Bundesrat entschieden, in seiner heutigen Sitzung, dass das Finanzdepartement beauftragt wird, in Zusammenarbeit mit meinem Departement und mit den Kantonen bis Ende April verschiedene Varianten auszuarbeiten, damit Start-ups unterstützt werden können. Konkret geht es darum, Lösungen zu erarbeiten, praktische Lösungen, die anwendbar sind, die die Schweizer Wirtschaft der Zukunft unterstützen soll. Der Bundesrat hat weiterhin überlegt, wie es mit den Mieten steht, insbesondere bei Büroräumen. Sie wissen es vielleicht, es gibt eine Taskforce unter der Leitung des Bundesamtes für Wohnungswesens. Hier wird zusammengearbeitet mit Mietern und Vermietern. Und wir haben uns überlegt, ob Mieten gezahlt werden müssen oder nicht. Das wurde sehr lange diskutiert. Aber wir finden, dass der Staat sich nicht einmischen sollte. Und zwar gilt hier kein Notrecht. Das entspricht nicht der großen Diversität der Situationen, sowohl für Vermieter als auch für Mieter. Deswegen hat der Bundesrat entschieden, dass Lösungen hier bilateral gefunden werden müssen, immer Fall für Fall, und zwar unter normalem Recht, nicht im Notrecht. Der Bundesrat ruft also alle Mieter und Vermieter, Mieterinnen und Vermieterinnen auf, sowie alle weiteren Player der Branche auf Dialog zu setzen, auf Kompromisse zu setzen. Der Vermieterverband hat schon gesagt, dass sie hier kompromissbereit sind, und einige haben auch schon darauf verzichtet, die Aprilmiete einzufordern. Wir wissen, dass es eine Rezession geben wird, und dann wird es sicherlich nicht einfach, neue Mieter zu finden, wenn Büroräumlichkeiten oder Geschäftsräumlichkeiten leer stehen. Entschuldigung. Ich möchte auch die Mieter daran erinnern, dass der Vermieter auch Kosten hat, auch Auslagen hat, und dass man es vermeiden sollte, das Ganze auszunutzen. Mein Departement und das Finanzdepartement verfolgen diese Situation aufmerksam. Die Auswirkungen des Virus auf die Gesundheit machen dem Bundesrat Sorgen, aber auch die Auswirkungen auf die Wirtschaft. Die Szenarien, die der Bundesrat zur Kenntnis genommen hat, sind düster. Bis zu 7% Arbeitslosigkeit könnten Realität werden. Deshalb ist es wichtig, dass wir alles dafür machen, dass in diesem Land die Menschen trotz Virus arbeiten können. Der Bundesrat hat in den letzten Wochen aufgezeigt, was möglich ist. Helfen Sie mit, damit wir so schnell wie möglich alle wieder arbeiten können. Der Schlüssel dazu sind die immer gleichen Maßnahmen. Hände waschen, Abstand halten und während Ostern zu Hause bleiben. Danke für die Aufmerksamkeit. Merci, Monsieur le Vice-Président. Nous allons ouvrir la Dankeschön, ronde des Herr questions. Vizepräsident. Jetzt haben Sie das Wort. Wir werden alternieren. Fragen im Saal wechseln sich ab mit Telefonfragen. Bitte, Herr Coucher.
Monsieur Parmelin, j'imagine, vous Herr annoncez un Parmelin, élargissement du chômage partiel pour les travailleurs Sie möchten, Sie haben zu Kurzarbeit gesprochen, aber Sie haben noch nichts gesagt zu den Selbstständigen oder den gefährdeten Arbeitnehmern. Möchten Sie dazu Stellung nehmen oder wird da etwas ins Auge gefasst? Ja, was die Selbstständigen angeht, so hat das EDI zusammen mit meinem Departement sich an die Arbeit gesetzt. Es gibt aber eine sehr große Komplexität in diesem Dossier mit mehreren Parametern, aber wir arbeiten daran. Dann zu den gefährdeten Personen. Da haben wir verschiedene Szenarien ausgearbeitet, sowohl das Bundesamt für Sozialversicherungen als auch das SECO. Ich nehme an, Sie sagen oder nehmen Bezug auf die Hausangestellten. Und in diesem Rahmen ist die Komplexität der Aufgabe groß. Deshalb haben wir beschlossen, auf dieser Ebene die Analyse auszusetzen, weil es zu komplex ist. Mein Kollege kann mich nachher noch ergänzen. Noch eine Präzisierung. Das entbindet einen Arbeitgeber, der jemanden eingestellt hat, nicht davon, die Rechte dieser Person zu respektieren. Das heißt, wenn eine Hausangestellte oder sie eine Hausangestellte einstellt, dann ist das gesetzlich klar geregelt. Und da gibt es auch entsprechende Arbeitsverträge und Pflichten einzuhalten. Und die Löhne müssen auch ausbezahlt werden. Man kann nicht einfach die Personen freistellen. Aber Herr Zürcher kann mich da vielleicht kurz ergänzen. Frau Bundespräsidentin, sehr geehrte Herren Bundesräte, Herr Vizekanzler, es geht hier um die in privaten Haushalten Angestellten. Da ist der private Haushalt im Prinzip der Arbeitnehmer. Und Herr Parmelin hat es ausgeführt, die Vollzugsstellen sind heute bereits massiv überlastet. Und wenn wir die Lösung über die Arbeitslosenversicherung gefunden hätten oder über diesen Weg gegangen wären, über die Kurzarbeitsentschädigung beispielsweise, hätte das zur Folge gehabt, dass jeder arbeitgebende private Haushalt für die paar Stunden, wo diese Person bei Ihnen arbeitet, im Prinzip eine Kurzarbeitsentschädigungsanmeldung bei den Vollzugsstellen hätte tätigen müssen. Und diese Personen sind bei uns nicht registriert. Es ist einfach letztlich an der Praktikabilität und am Vollzug gescheitert, weshalb hier über die Schiene der Arbeitslosenversicherung keine Lösung gefunden werden konnte. Das andere sind die vulnerablen Personen, das ist die Hochrisikogruppe, das ist dieser Artikel 10c. Da hat es keine Änderung gegeben, soviel ich weiß. Vielen Dank. Prochaine question, Madame Novak. Wer auf Kurzarbeit gesetzt ist und einen Zwischenverdienst erzielt, wenn er zum Beispiel Spargeln stechen geht, kann das jetzt behalten. Wie ist es denn mit Arbeitslosen? Also wer arbeitslos ist und einen Zwischenverdienst erzielt, wird da der Zwischenverdienst nicht mehr angerechnet? Monsieur Zürcher, encore eine question pour vous. Das ist richtig. Also es gibt einen starken Anreiz. Das ist ein virulentes Problem im Moment. Die Spargelsaison, die steht an. Also wer Lust hat, jetzt sich in der Landwirtschaft einen Zusatzverdienst zur Kurzarbeit zu verschaffen, kann das machen. Normalerweise wird der Zusatzverdienst oder Nebenverdienst neben der Kurzarbeitsentschädigung abgerechnet, so dass netto diese 80% des versicherten Verdienstes resultieren. Das ist die Frage Kurzarbeit. Ein Stellensuchender oder eine arbeitslose Person, wenn sie einen Zusatzverdienst macht, dann sagen wir dem eben nicht Zusatzverdienst, sondern es ist ein Zwischenverdienst. Und hier sind die Regeln so, dass wenn jemand im Zwischenverdienst ist, dann wird das auch er fährt auf jeden Fall besser, als wenn er nur Arbeitslosenentschädigung
kriegt. Er kriegt ja normalerweise die Arbeitslosenentschädigung und dann wird dieser Zwischenverdienst dort angerechnet. Also hier kann man nicht über 100% der Arbeitslosenentschädigung verdienen. Hingegen über die Kurzarbeit ist es durchaus möglich, dass man zu den 80% Kurzarbeit vielleicht am Schluss zu einem Lohn kommt von 105%. Also es gibt einen wirklich starken Anreiz für die Kurzarbeit Leistenden, dass sie einen Zusatzverdienst sich hier verdienen können. Wir nehmen eine Frage am Telefon. Herr Marjanovic vom Watson. Ja, besten Dank. Ich habe eine Frage an Herrn Bundesrat Parmelin betreffend den Geschäftsmieten. Mir ist unklar, was das Monitoring bedeutet und ist es nicht zu spät, wenn erst im Herbst allfällige Maßnahmen kommen und hält sich der Bundesrat die Option offen, mit Notrecht da einzugreifen? Oui. Ich bin nicht ganz sicher, dass ich Sie richtig verstanden habe. Das ist allein akustisch so. Also Sie sprachen, glaube ich, von Notrecht oder zu den Mieten. Genau. Ja, dann noch die Frage zum Monitoring. Nein, wir finden nicht, dass das zu spät stattfindet. Sie müssen nämlich sehen, dass wir auch gewisse Maßnahmen getroffen haben. Im Rahmen des Notrechtes hat der Bundesrat die Situation analysiert und glaubt, dass, wenn man im Notrecht weiterfahren würde, zum derzeitigen Zeitpunkt, dass das nicht die gute Lösung ist, die richtige Lösung. Wir hatten uns schon überlegt, ob wir hier eingreifen sollten, ob wir dort ein bisschen frischen Wind reinbringen müssten. Wir haben uns das jetzt aber überlegt. Und wenn der Bundesrat dieses Monitoring dann bekommt, denke ich, wird es nicht zu spät sein. Meine Frage geht auch an Herrn Bundesrat Parmelin. Können Sie mir das scheint mir jetzt ziemlich widersprüchlich. Zum einen zwingen Sie verbreitete Berufszweige, ihre Arbeit niederzulegen. Zum anderen schaffen Sie finanzielle Anreize, dass man dann auf einem Bauernhof Spargeln sticht, wo es ja auch zu Kontakten kommt. Und das macht jetzt vielleicht die Coiffeuse, die auf Kurzarbeit ist. Ist das nicht ein bisschen widersprüchlich, dass man jetzt Anreize setzt, um Leute in die Arbeit zu bringen, während man einen großen Teil der Volkswirtschaft aus der Arbeit gesetzt hat mit Notrecht? Nein, das ist nicht widersprüchlich. Es ist eben wichtig, dass da, wo man arbeiten kann und Branchen unter die Arme greifen kann, die Probleme haben, natürlich unter Einhaltung der BAG-Auflagen, dies möglich ist. Sie sprechen von einem Fall, von dem man jetzt schon sehr viel öffentlich gesprochen hat, nämlich das Spargelstechen. Aber es gibt viele andere Fälle oder Branchen, die überlassen sind, zum Beispiel im Logistikbereich. Die suchen Arbeitnehmer. Und ich denke, dass da Anreize es diesen Leuten erlauben, zu arbeiten mit einem Einkommen, das vielleicht sogar etwas höher ist. Und das ist doch positiv. Sie haben jetzt die Aufhebung des Notrechtes für in 2,5 Wochen angekündigt. Und wenn ich jetzt da auf die Konjunkturszenarien schaue, bewegen wir uns da bezüglich der Konjunkturaussichten irgendwo zwischen der Märzprognose und dem Negativszenario 1. Oder wie ist das zu verstehen? Das ist natürlich eine Frage der Wahrscheinlichkeit. Ich glaube, es gibt hier ein Missverständnis. Wir haben nicht gesagt, also ich habe nicht gesagt, oder vielleicht habe ich das nicht eindeutig gesagt. Ich habe gesagt, dass das Notrecht aufgehoben wird. Nein, der Bundesrat hat gesagt, das Notrecht sollte so wenig wie möglich, aber so viel wie nötig angewandt werden. Wir gehen nicht zurück in normales Recht, außer wenn das Parlament befragt werden muss. Also das ist nicht exklusiv, sondern wir sagen, in konkreten Fällen werden wir nach wie vor auf Notrecht zurückgreifen. Aber überall dort, wo wir das Gefühl haben, dass das Parlament sein Wort mitzusprechen hat, demnächst wird es ja eine Spezialsession geben. Nun,
Immer wenn es möglich ist, dass das Parlament seine Meinung kundtut, dann werden wir darauf setzen. Meine Frage war eine andere. Welches Konjunkturszenario ist jetzt das Wahrscheinlichere? Also irgendwo zwischen März-Szenario und Negativszenario 1, oder wie beurteilen Sie? Es gibt verschiedene Szenarien, die analysiert wurden. Einmal vom SECO, Herr Scheidegger kann das gerne ausführen, und aber auch noch von anderen, zum Beispiel vom KOF. Das wird dann koordiniert mit internationalen Prognosen, zum Beispiel OCDE, OECD. Und wir passen das immer an die Situation an. Herr Scheidegger, vielleicht können Sie etwas zu diesem Szenario sagen. Ich möchte noch mal daran erinnern, dass wir mal ein Szenario angesprochen hatten. Und diese Szenarien entwickeln sich natürlich weiter, je nachdem, welche Maßnahmen wir treffen und je nachdem, wie sich die Epidemie bei uns und im Ausland weiterentwickelt. Es gibt andere Länder, die größere logistische Probleme haben, die komplett blockiert sind. Und wir haben ja eine ganze Wertschöpfungskette. Und wenn dann dort Waren blockiert sind, dann hat das auch einen Einfluss auf unsere Wirtschaft. Aber vielleicht kann Herr Scheidegger das noch weiter ausführen. Frau Bundespräsidentin, sehr geehrte Herren Bundesräte, sehr geehrter Herr Vizekanzler, meine Damen und Herren. Der Bundesrat hat heute diese zwei Konjunkturszenarien diskutiert und die Zielsetzung dieser Diskussion ist, dass sich der Bundesrat ein Bild machen kann, wie im Moment der aktuelle Wirtschaftsverlauf eingeschätzt wird. Die gegenwärtige Konjunkturprognose geht von einem Basisszenario aus, dass die schrittweise Öffnung der bisherigen Maßnahmen in der Schweiz, aber auch im Ausland, so irgendwo Ende April ansetzt und damit war die bisherige Prognose davon ausgegangen, dass wir in eine Rezession geraten mit einem negativen BIP-Wachstum von minus 1,5%. Das Negativszenario 1, das Sie, Herr Morf, jetzt ansprechen, das geht davon aus, dass die Maßnahmen ab irgendwie Mai gelockert werden können. Und der entscheidende Punkt ist, dass dann nachher die Wirtschaftsaktivitäten im zweiten Semester wieder stark anziehen können, nicht nur in der Schweiz, sondern auch im Ausland. Aber weil der Verlust der Wertschöpfung in diesen ersten 2 Quartalen bereits so stark gewesen werden wird, bedeutet dieses Negativszenario, dass wir uns zum Beispiel auf eine schwere Rezession vorbereiten müssten mit einem vermuteten BIP-Rückgang von minus 7%. Diese Konjunkturszenarien, und das ist jetzt der relevante Punkt, diese dienen uns jetzt, um die aktuelle Konjunkturprognose zu überarbeiten, und wir werden sie auf Ende April dann auch publizieren. Merci, Madame Bella. Zu den Erfolgsaussichten für die Lockerung, da haben Sie verschiedene Bedingungen erwähnt. Einerseits Contact Tracing, meinten Sie das, Geolokalisierung, oder habe ich Sie da falsch verstanden? Ja, die Kriterien, die ich erwähnt habe, sind Kriterien, die eher zusammenhängen mit den Bewegungen der Leute, mit den Reisen und so weiter. Also, und auch die Möglichkeit, dass wir da eingreifen oder dass wir Schutzkonzepte entwickeln. Denn wie gesagt, diese ganze Übung wird weitergeführt, die Abstandsregeln und die Einhaltung der BAG-Auflagen. Hygieneauflagen insbesondere. Das geht weiter. Und was dann das Tracing angeht, wenn man da wirklich, was wir natürlich wünschen, sehr viel weniger Infektionen haben und wenn wir tatsächlich eine günstige Entwicklung sehen, dann wäre die Idee, dass wir Mittel und Wege finden, um ganz klar die Bewegungen zu verfolgen, die Entwicklung zu verfolgen und uns auch abzusprechen mit dem Ausland. Und dies natürlich auch unter Berücksichtigung der ethischen Kriterien. Wir haben da den Ethikrat auch befragt, in enger Zusammenarbeit mit den entsprechenden Verantwortlichen für Datenschutz auch uns ins Benehmen gesetzt, denn es ist ganz schwierig hier. Das ist wirklich eine heikle Grenze. Und da muss man schauen, wie dieses Tracing gut auch unter Einhaltung der Datenschutzbestimmungen möglich ist. Und wir werden es anwenden, wenn es möglich ist. Eine Telefonfrage, Herr Bögler von Liberté. Monsieur Bögler. Oui, allô? Oui, nous vous entendons. Oui, bonjour.
Guten Tag. Eine Frage zu einem Thema, das Sie heute noch nicht angesprochen haben. Die Krippen und die Kitas, die Schülerhorte, Sie hätten gerne eine Unterstützung. Und haben Sie da schon etwas geplant? Der Bundesrat ist sich der schwierigen Situation der Krippen und außerschulischen Betreuungsangebote bewusst. Das haben wir anerkannt. Wir haben das mit den Kantonen besprochen. Ich möchte daran erinnern, dass wir bei der letzten Pressekonferenz schon erwähnt haben, dass der Bundesrat davon ausgeht, dass es prioritär eine Frage für die Kantone ist und für die Gemeinden. Aber wir wissen, dass diese Frage nach wie vor auf der Tagesordnung sein wird. Wir werden weiter daran arbeiten und die Frage wird sich nach wie vor stellen, wie wir in Zusammenarbeit mit den Kantonen und den Gemeinden, die hier prioritär betroffen sind, wie wir diese Situation lösen können, damit wir dafür sorgen, dass diese Strukturen nicht geschwächt werden, Strukturen, die wir brauchen, damit unser Wirtschaftssystem funktionieren kann. Eine Frage an Herrn Parmelin. Das ist eine Anschlussfrage zu den Selbstständigen, zum Beispiel Physiotherapeuten, Taxifahrer, die hätten gerne eine Antwort. Das war ja für heute erwartet. Sie haben gesagt, das ist kompliziert. Können Sie das ein bisschen ausführen? Wo sind die blockierenden Punkte? Wieso finden Sie keine Lösung für diese Personen, die bisher durch die Maschen gefallen sind? Es gibt verschiedene Aspekte. Herr Berset kann das auch noch ergänzen. Es sind zwei verschiedene Departemente, die betroffen sind, das EDI und das SECO, die daran arbeiten. Es gibt einmal die Frage, geht man über die Erwerbsausfallversicherung? Wie legt man fest, wer die Berechtigten sind? Gibt es die Möglichkeit, Missbräuche auszuschließen, Mitnahmeeffekte auszuschließen? Und über welches System schaffen wir es, dass alle Personen etwas bekommen? Es gibt verschiedene Selbstständige. Ein Teil, die direkt betroffen sind, bekommen ja schon etwas. Dann gibt es die indirekt betroffen sind. Und da gibt es diejenigen, wo der Bundesrat im Grunde ihnen die Ausübung ihres Berufes verboten hat. Nun, diese Aspekte sind aber extrem komplex, viel komplexer, als man zuerst denken könnte. Und es ist schwierig, eine praktisch umsetzbare Lösung zu finden. Ich möchte daran erinnern, dass wir immer versucht haben, Kanäle zu benutzen von Systemen, die es schon gibt. Das heißt, wir wollten auch nicht die AHV-Kassen jetzt zum Explodieren zu bringen, weil wir ihnen zusätzliche Aufgaben übertragen, weil sie mehr als 2,5 Millionen zusätzliche AHV-Renten auszahlen müssen oder Erwerbsersatzbeträge. Ich übergebe aber gerne Herrn Berset noch das Wort. Ja, eigentlich bin ich froh, dass ich jetzt kurz das Wort bekomme. Er hat das richtig gesagt, mein Kollege, die Erwerbsausfallentschädigungen. Da müssen wir dann auch mit dem Sozialamt zusammenarbeiten und die ganzen Dokumente uns anschauen, zusammen mit dem WBF. Und wir haben ein Dokument, das recht weit schon entwickelt ist, aber es sind auch neue Fragen aufgetaucht, die sehr komplex sind. Und die wollten wir noch im Detail, vor allem die Abgrenzung der Tätigkeiten, bearbeiten. Und wir möchten auch so klar wie möglich sein im Rahmen des Möglichen bei der Anwendung. Der Bundesrat kann vielleicht sich dann noch einmal dazu äußern. Ich habe schon gesagt, es kann ja immer wieder Änderungen geben, je nach Verlauf. Vielleicht zu diesem Thema und allgemeiner gesagt, der Bundesrat hat sehr rasch dafür gesorgt in dieser wirtschaftlichen Krise, dass Löhne weiterhin bezahlt werden können, dass Liquidität vorhanden ist. Jetzt geht es aber auch darum zu schauen, was die Kantone machen. Praktisch alle Kantone haben eigene Hilfspakete jetzt auch beschlossen. Es geht darum, sich mit den Kantonen abzusprechen, was die Kantone übernehmen, was der Bund macht. Und ich denke, das ist wichtig, dass wir uns hier absprechen, weil es gibt Bereiche, wo die Kantone erstens zuständig sind, auch die Kompetenz haben, gleichzeitig aber auch je nach Kanton vielleicht unterschiedliche Schwerpunkte setzen wollen. Das ist eine Strategie, die der Bundesrat jetzt verfolgt. Und das Zweite ist, der Bundesrat möchte jetzt eigentlich
eigentlich möglichst wegkommen vom Notrecht und wenn immer möglich auch auf dem parlamentarischen Weg diesen nutzen, um mögliche weitere Unterstützungsmaßnahmen auf diesem Weg dann aufzugleisen. Das ist etwas, was Sie an den verschiedenen Maßnahmen jetzt spüren werden. Und die Kindertagesstättenunterstützung war eine dieser Themen. Und wir werden auch bei weiteren Themen genau hinschauen, wo noch Unterstützung nötig ist, wo die Lücken nach wie vor sind, aber sicher das auch in enger Absprache mit den Kantonen tun. Prochaine question, Monsieur Moser. Ja, ich habe eine Frage an Herrn Berset. Wir haben vorhin gehört, Frau Sommaruga hat es gesagt, dass es Besserung gibt, dass die Maßnahmen greifen. Und trotzdem will man jetzt das vom 19. auf den 26. verlängern. Und Sie stützen sich dabei auf den Rat Ihrer Experten. Mich würde interessieren, aufgrund von welchen Erkenntnissen die Experten dazu gekommen sind. On a eu l'occasion, merci pour la question. Wir haben die Gelegenheit gehabt, ich glaube letzte Woche oder vorletzte Woche zu sagen, dass alle unsere Daten sind offen gegeben worden an die Spezialisten. Die haben eine Studie verfasst vor einigen Tagen. Die sind zum Schluss gekommen, es war noch nicht möglich, damals wirklich zu sagen, wo wir sind in der Entwicklung der Epidemie, aber wir sehen schon und wir spüren schon auch alle. Ich glaube, dass es scheint in eine gute Richtung zu gehen. Aber trotzdem, die Anzahl von Ansteckungen, die steigt weiter, auch wenn nicht so schnell als früher. Hospitalisierungen, die steigen auch noch ziemlich stabil und die Anzahl von verstorbenen Personen, die steigen auch noch ziemlich klar, oder 10%, ich glaube, heute. 10% auf einmal heute. Das heißt, es geht in eine gute Richtung. Die Maßnahmen, die greifen. Wir haben nicht die Explosion, die wir befürchten konnten oder vielleicht vorher. Aber jetzt, es muss wirklich in dieser Phase, müssen wir das noch halten, weil Ziel ist nicht einfach ein Gipfel zu erreichen. Ziel ist wirklich, dass es runter wieder geht und dann wir wieder mal in eine gute Situation kommen können für wirklich eine Lockerung der Maßnahmen. Und dann für die Situation, die epidemiologische Situation heute im Land, die wirklich eine gute Entwicklung, kann man schon sagen, verfolgt. Dank der Bevölkerung muss man das auch sehr klar sagen hier, oder? Weil die Leute haben mal wirklich die Maßnahmen umgesetzt. Diese Entwicklung, die geht in eine gute Richtung. Ich glaube, es wäre gut, wenn Herr Koch vielleicht hier dazu etwas aussagen könnte. Ja, sehr geehrte Frau Bundespräsidentin, sehr geehrte Bundesräte, sehr geehrter Herr Vizekanzler, werte Anwesende. Die Frage, was die Experten empfehlen, ist immer wieder im Raum und ich kann Sie versichern, es sind nicht nur die bundesinternen Experten, die sich auf diese Frage, mit dieser Frage beschäftigen, sondern auch unsere Partner in den Kantonen und selbstverständlich auch die forschenden Experten. Im Grunde genommen geht es wirklich darum abzuschätzen, wie geht jetzt die Entwicklung dieser Epidemie weiter. Die Zahlen erlauben keine großen Vorhersagen, das ist einfach so bei solchen Epidemien, aber selbstverständlich wird laufend neu beurteilt und im Moment, muss ich sagen, sieht die Beurteilung eher wieder positiv aus. Wir gehen davon aus, dass wenn die Maßnahmen weiterhin so gut eingehalten werden von der Bevölkerung wie empfohlen, dass dann die Kurve wirklich heruntergeht und wir dann eben auch in die Phase kommen können, wo man wirklich Maßnahmen neu definieren und lockern kann. Monsieur Storni. Ich hätte eine Frage an Frau Bundespräsidentin Sommaruga. Es werden ja mehrere Sektoren der Wirtschaft jetzt geholfen. Wie sieht es mit den Medien aus? Es waren auch Forderungen im Raum, vielleicht der Presse zu helfen. Im Moment scheint es noch nicht der Fall. Hat der Bundesrat entschieden, ist es nicht nötig, den Medien zu helfen? Oder was sind da die Überlegungen dazu? Ja, der Bundesrat ist sich sehr bewusst, dass die Medien in einer ohnehin strukturellen Krise stehen und jetzt natürlich durch diese Pandemie noch zusätzlich in größere Schwierigkeiten geraten, weil die Werbeeinnahmen wegbrechen und gleichzeitig sind ihre Produkte, wenn ich das so sagen darf, gefragter denn je. Wir hören von allen Medien, schriftlich und elektronisch, dass die Bevölkerung ihre Informationen extrem schätzt, dankbar ist für diese Einordnung, für die Informationen und in einer Zeit, wo das Parlament nicht tagt, das dauert jetzt zwar nicht mehr lange, aber in einer Zeit, wo das Parlament nicht tagt, braucht es die Medien auch als kritisches
aufmerksames Korrektiv staatlichen Handelns. Diese Schwierigkeiten sind dem Bundesrat bewusst. Gleichzeitig sagt der Bundesrat, auch die Medien haben die Möglichkeit, von den Unterstützungsmaßnahmen, die der Bundesrat vorgesehen hat, Gebrauch zu machen. Das betrifft einerseits die Bürgschaften, andererseits die Kurzarbeit, wobei natürlich die Kurzarbeit für diejenigen, die jetzt die Bevölkerung informieren sollen, nicht das richtige Instrument ist, allenfalls für diejenigen, die Veranstaltungen nicht mehr kommentieren können. Gleichzeitig ist der Bundesrat der Meinung, dass er auch hier versucht, möglichst auf dem Weg so fortzuschreiten, wo man nicht mit zusätzlichem Notrecht arbeiten muss. Und deshalb möchte der Bundesrat, dass wir sehr rasch mit der Vorlage, die ja bereits aufgegleist ist, diese beraten können, um dann den Medien auch tatsächlich jetzt auch mittel- und längerfristig eine echte Perspektive zu geben. Das heißt, wir werden diese Vorlage sehr bald beraten können und gleichzeitig werden wir weiterhin aufmerksam beobachten und auch in Kontakt bleiben mit der Branche, ob derfalls dann trotzdem auch weitere Maßnahmen zusätzlich nötig sind. Und selbstverständlich, Sie kennen die Verfassungsgrundlage, auch die Kantone haben hier Möglichkeiten und Kompetenzen, ihre Unterstützung zu leisten. Und wir wissen ja auch von einigen Kantonen, die solche Gedanken oder bereits Entscheide bereits gefällt haben. Vielen Dank. Wir nehmen eine Frage am Telefon. Frau Briner vom St. Galler Tagblatt. Frau Briner. Vielen Dank. Ich habe eine Frage an die Bundespräsidentin zur Luftfahrt. Die Sonntagszeitung nannte eine Größenordnung von 3 bis 5 Milliarden Franken, die der Luftfahrt zur Verfügung gestellt werden sollen. Stimmt diese Größenangabe? Und als Anschlussfrage, inwiefern fallen diese Bundesgarantien für die Aviatik unter das Notrecht? Inwiefern wird das Parlament hier mitreden dürfen? Also zur ersten Frage, die kann ich nicht kommentieren, weil wir sind wirklich daran, diese Gespräche jetzt noch zu vertiefen. Und deshalb können wir heute unmöglich Zahlen sprechen. Was ich Ihnen sagen kann, ist, der Bund hat eine Rechtsgrundlage, um Fluggesellschaften zu unterstützen. Hingegen, wenn es um zum Beispiel flugnahe Betriebe ginge, müsste zuerst eine Rechtsgrundlage geschaffen werden. Das sind aber Gespräche, die geführt werden müssten. Heute ist für den Bundesrat aber klar, wie ich bereits ausgeführt habe, wie auch immer unterstützt wird. Das wird an strenge Bedingungen geknüpft, weil wir haben ja auch bei den Fluggesellschaften die spezielle Situation, dass die Muttergesellschaften nicht in der Schweiz sind. Und deshalb will der Bundesrat hier auch nur subsidiär unterstützen und gleichzeitig erwartet er auch eine Opfersymmetrie der verschiedenen Akteure, also die Muttergesellschaften auf der einen Seite, die Kantone, die auch involviert sind und natürlich der Gesellschaften selber. So viel vielleicht zur Ausgangslage. Und jetzt ist mir Ihre zweite Frage entgangen. Können Sie sie noch einmal stellen? Ob wir Notrecht anwenden werden? Voraussichtlich werden wir einen Verpflichtungskredit dann brauchen. Der geht selbstverständlich wie die anderen Verpflichtungskredite auch ins Parlament. Aber ich kann heute nicht ausschließen, dass wir tatsächlich hier wie bisher auch bei Bankgarantien oder Garantien des Bundes hier rasch handeln müssen und folglich wäre dann auch hier Notrecht anzuwenden. Monsieur Hessler. Sie wollen am 16. April über die schrittweise Lockerung beschließen. Vor dem Osterwochenende kommunizieren Sie das. Reicht die Datenlage, um eben Lockerungen bereits jetzt zu versprechen? Oder anders offener gefragt, welche maximalen, welche minimalen Szenarien gibt es? Also wir haben Ihnen gesagt, wir würden am 16. ein Konzept vorstellen, wie diese schrittweise Lockerung erfolgen kann. Herr Kollege Berset hat Ihnen auch die Kriterien aufgezeigt, aufgrund welcher dieses Konzept erstellt wird. Also Herr Berset wird Ihnen das sagen, aber man arbeitet oder überlegt sich diese schrittweisen Lockerungen jetzt nicht erst seit der Bundesrat heute den Auftrag erteilt hat, sondern das sind natürlich Überlegungen, die schon lange gemacht werden. Hingegen die Datenlage, die Ausgangslage scheint heute so klar zu sein, dass man dann zumal tatsächlich ein solches Konzept verabschieden kann, unter der Voraussetzung, und ich glaube, es ist ganz wichtig, dass wir das einfach noch einmal wiederholen, die Maßnahmen, Distanz einhalten, Hygienemaßnahmen, zu Hause bleiben, das ist jetzt über das Wochenende, über die Ostern absolut entscheidend, damit wir tatsächlich dann auch am
nächsten Donnerstag feststellen können, dass unsere Prognosen nach wie vor stimmen und dass wir dieses Konzept verabschieden können. Aber ich denke, es ist wichtig, dass die Bevölkerung weiß, das kommt jetzt. Und der Bundesrat wird das demnächst vorstellen. Und ich habe gesagt, erste Lockerungen sollen bereits vor Ende April erfolgen. Also ich glaube, das ist ein Lichtblick eben am Ende dieses Tunnels. Aber die Voraussetzungen müssen auch klar kommuniziert sein. Und ich denke, damit kann die Bevölkerung etwas anfangen. Merci. Prochaine question, Monsieur Schmetzer. Ich möchte nochmal nachfragen zu den selbstständig Erwerbenden, die indirekt betroffen sind. Könnten Sie das vielleicht ein bisschen konkreter jetzt noch ausführen? Wir haben ja schon ein paar Mal darüber gesprochen oder Sie haben gesagt als Bundesrat, wir sind dran. Am Anfang hat es auch geheißen, es wird niemand alleine gelassen. Jetzt kommt das bei mir so ein bisschen an, ja, vielleicht können wir dann doch nicht, jedenfalls nicht vom Bund aus, für alle schauen. Ich möchte die Frage an Herrn Berset stellen, kommt noch etwas Konkretes für die indirekt Betroffenen? Für mich hat es jetzt ein bisschen so getönt, als hätten Sie eigentlich, und Sie sind ja zuständig im BSV, einen Plan auf dem Tisch oder zumindest in der Schublade. Sie wären bereit und man müsste das einfach noch absegnen. Ja, diese Situation ist ein bisschen kompliziert, weil seit mehreren Tagen, bald Wochen, wir sprechen über eine Diskussion, die noch im Bundesrat nicht stattgefunden hat. Und ich bitte um Verständnis jetzt dafür, dass wir werden zuerst einmal die Diskussion im Bundesrat tun und dann werden wir uns melden, wenn es gibt etwas zu kommunizieren. Können Sie aber, nur schon eine Nachfrage, können Sie irgendwo sagen, wohin die Richtung geht? Ich meine, es sind fast 300.000 Leute und man hat Ihnen jetzt mehr als einmal gesagt, wir sind dran. Letztes Mal vor 10 Tagen, wenn ich mich erinnere, richtig. Ja, ich habe nie etwas gemeldet. Wir arbeiten und wir kommen dann, wenn die Sache reif ist. Aber ich kann Ihnen sagen, ich habe heute das Signal gegeben, dass der Dokument ist reif, damit es bald eine Diskussion im Bundesrat stattfinden kann. Ich würde inhaltlich, ich bitte um Verständnis dafür. Es wäre wirklich eine ziemlich spezielle Situation, wenn ich mal hier sagen oder erklären sollte, was im Bundesrat präsentiert wird bei der nächsten Sitzung. Ich bitte um Verständnis dafür. Madame Da Silva. Eine Frage an Bundespräsidentin Simonetta Sommaruga. Der Branchenverband des öffentlichen Verkehrs hat auch um Unterstützung gefragt, finanzielle vom Bund. Gedenkt der Bund, den ÖV finanziell zu unterstützen und wenn ja, in welcher Form? Ja, besten Dank. Es ist klar, es gibt im öffentlichen Verkehr jetzt natürlich auch Einnahmenausfälle. Es gibt ungedeckte Kosten. Ich kann Ihnen heute nur so viel sagen, der Bund wird sicher prüfen, diese Anfrage des öffentlichen Verkehrs. Es gibt ja eigentlich 2 Bereiche dann. Es gibt die ungedeckten Kosten des Regionalverkehrs und es gibt dann den Bereich des Fernverkehrs. Im Fernverkehr kann ich sagen, wir prüfen das sicher, diese Maßnahmen, aber natürlich im Kontext der Unterstützung der Wirtschaft, die der Bundesrat jetzt auch bereits geleistet hat. Also das spielt natürlich auch eine Rolle. Also wenn Transportunternehmen auch zum Beispiel von der Kurzarbeitsentschädigung profitieren, dann haben sie auch bereits von den Unterstützungsmaßnahmen des Bundes auch profitieren können. Wir schauen das an. Heute kann ich dazu nicht mehr sagen, aber wie gesagt, die bereits beschlossenen Maßnahmen des Bundesrates gelten ja auch für diese Unternehmen. Prochaine question, Monsieur Guillaume. Oui, concernant Ja, zur Lockerung der Maßnahmen. Können Sie trotzdem etwas sagen zur Wiederöffnung der Schulen? Wird die prioritär behandelt in Ihrer Strategie? Ja, also ich sag's. Ich habe es von Anfang an gesagt. Wir haben am 28. Februar die ersten Maßnahmen ergriffen und dann haben wir sofort uns überlegt, wann wir wieder lockern und die Schulen wieder öffnen. Das haben wir ständig im Auge und wir haben auch eben die Kriterien erwähnt und aufgezählt und natürlich haben wir eine gewisse Vorstellung von der Reihenfolge, wie das ablaufen soll. Es ist relativ klar, dass die großen Versammlungen von Personen
nicht die ersten Maßnahmen sind, die wir wieder zulassen werden. Das ist völlig klar. Und es liegt auch auf der Hand, dass da, wo die Hygiene- und Abstandsregeln und Auflagen nicht eingehalten werden, sofort Lockerungen kommen. Oder dass man sofort wieder die Freizügigkeit bei den Bewegungen zulässt. Also die Schulen, die liegen irgendwo in der Mitte. Also mehr kann ich Ihnen nicht sagen. Man muss natürlich unterscheiden, auch zwischen verschiedenen Schularten. Die obligatorischen Schulen, die Primarschulen und so weiter sind nicht gleich wie die Berufsschulen oder Universitäten oder Fachhochschulen. Und das sind Gespräche, die wir jetzt führen müssen. Wir werden das Konzept dem Bundesrat vorstellen in der nächsten Woche. Das Ziel für all diese Maßnahmen ist es, dass wir so schnell wie möglich aussteigen können, ohne die günstige Entwicklung zu gefährden, die wir jetzt haben im gesundheitlichen Bereich mit der Entwicklung der Epidemie. Und ich möchte auch daran erinnern, dass wenn wir ein Konzept vorlegen, dieses Konzept natürlich ständig wieder ändern kann, je nachdem, wie sich die Krankheit weiterentwickelt. Wir haben die Erfahrung auch in anderen Ländern gesehen, die weniger schnell als wir unterwegs sind. Wir sind jetzt beim Tag 42 nach der Schließung im 16. März und in anderen Ländern, die uns umgeben, aber auch in weiter entfernten Ländern hat man noch länger gewartet. Also da muss man wirklich noch etwas Geduld haben hier. Und wir blicken auch ins Ausland und sehen, dass gewisse Entwicklungen, die vielleicht schwierig in den Griff zu bekommen sind, dann wieder zu einer Erhöhung der Fälle führen können, was wiederum sehr schwerwiegende Auswirkungen hat, weil man wieder Schließungen vorschreiben muss nach einer Öffnung. Und das ist dann noch schlimmer. Und da muss man eben alles in Betracht ziehen und berücksichtigen. Wir nehmen eine Frage am Telefon. Herr Genger von Kiston SDA. Herr Genger, Sie haben das Wort. Vielen Dank. Ich habe eine Frage an Bundespräsidentin Simonetta Sommaruga zu den Staatshilfen für die Luftfahrt. Und zwar würde mich interessieren, wer genau anspruchsberechtigt wäre. Sie haben vorhin von den Fluggesellschaften gesprochen. Wäre dann auch Swissport oder Gate Gourmet oder der Flughafen Zürich als Unternehmen anspruchsberechtigt für Staatshilfen? Vielen Dank. Ja, ich kann Ihnen gerne sagen, also wer zur kritischen Infrastruktur gehört, mal grundsätzlich, das sind die beiden Fluggesellschaften, die Swiss und im Verbund mit Edelweiss und dann die EasyJet Switzerland. Dann gehören die 3 Landesflughäfen dazu und die Skyguide und dann haben wir noch die notwendigen Betriebe, die ja eben für den Betrieb der Landesflughäfen notwendig sind. Das gehört zur kritischen Infrastruktur. Eine rechtliche Grundlage für eine Unterstützung durch den Bund haben wir grundsätzlich nur für die Fluggesellschaften. Aber selbstverständlich, wenn Sie diese kritische Infrastruktur aufrechterhalten wollen, dann brauchen Sie eben auch diese flugnahen Betriebe. Die muss man aber genau anschauen. Und wir werden sicher zusammen mit den Kantonen die Situation anschauen. Und was die Fluggesellschaften anbelangt, natürlich auch zusammen mit den Muttergesellschaften. Aber überall, wo es hier darum geht, allfällige Unterstützungsmaßnahmen zu prüfen, ist es immer die Subsidiarität. Immer muss zuerst das Unternehmen beweisen, dass sie alle Möglichkeiten ausgeschöpft haben, bevor der Bund hier überhaupt wieder ins Spiel kommt. Merci, Monsieur Lenz. Ja, noch eine Frage an Herrn Bundesrat Berse. Sie haben gesagt, die Lockerung ab dem 26. April sei wahrscheinlich eine Frage von Wochen eher als von Tagen oder Monaten. Kann man davon ausgehen, dass Mitte Juni oder Ende Juni etwa wir bei der Normalität sind, wenn quasi 8 Wochen vorbei sind und das ist? Ein Monat beinhaltet 4 Wochen, ein Jahr 52. Es ist schwierig, viel präziser zu sein. Ich werde trotzdem aber versuchen. Wir müssen da sehr vorsichtig sein. Ich meine, in der Tat, wir gehen davon aus, wenn ich spreche von Wochen, Sie haben es, glaube ich, richtig interpretiert, aber wir gehen davon aus, dass es ist nicht total daneben zu denken, dass in mehr Wochen als ein Monat, sogar ziemlich viel mehr, aber ohne 6 Monate zu erreichen, wir können da im Frühling, würde ich mal sagen, vielleicht im Anfang Sommer mal ein bisschen die nächsten Schritte beobachten. Aber bitte auch Verständnis dafür, dass man kann ziemlich präzise am Anfang sein und dann
je länger man geht in der Zeit und desto unpräziser man ist im Moment. Weil in der Tat, wir sind wirklich am Versuchen, eine Entwicklung zu finden, wo wir wirklich die Entwicklung der Situation im Land mit der Epidemie beobachten müssen. Ich habe Verständnis dafür, dass Sie wollen ein bisschen mehr Präzision, aber es wäre für mich schwierig, viel mehr zu sagen, ehrlich gesagt. Monsieur Hessler. Swiss und Edelweiss beweisen zurzeit mit ihren Repatriierungsflügen und auch den Transportflügen mit dem A340 eindrücklich, dass sie eine kritische Infrastruktur sind in diesem Land in einer Krisenzeit. Das Geld, das Sie sprechen, unterstützt unter anderem eben einen deutschen Konzern am Ende. Gibt es auch Überlegungen, hier der Schweizer Wirtschaft, es muss ja nicht der Staat sein, eine Möglichkeit zu geben, über diese kritische Infrastruktur wieder mehr Kontrolle zu haben? Also, was für den Bundesrat klar ist, ist die Voraussetzung, dass eben nicht Mittel ins Ausland abfließen. Das ist eine nicht verhandelbare Voraussetzung für die Unterstützung des Bundes. Zweite Überlegung auch noch, Sie kennen die Situation der Swiss. Wir sind selbstverständlich auch im Gespräch mit Österreich und mit Belgien, damit wir hier auch gemeinsam die Bedingungen festlegen können, selbstverständlich auch dann zusammen mit der Muttergesellschaft. Andere Überlegungen aber von zusätzlichen oder neueren Beteiligungen sind nicht vorstellbar, weil ich glaube, das hat die Vergangenheit gezeigt, dass eine Swiss muss eingebettet sein in einem größeren Konzern und ich denke, das wird auch in Zukunft so bleiben. Wir müssen die Luftfahrt auch nicht neu erfinden, sondern ich denke, wir müssen in der jetzigen Situation die Möglichkeit finden, dass diese kritische Infrastruktur wieder funktionieren kann. Das ist die Vorstellung des Bundesrates. Madame Blum. Vielen Dank. Ich habe eine Frage an Herrn Berset. Sie haben eine Reihe Kriterien genannt für die Reihenfolge der Lockerung der Maßnahmen, wie dass keine Risikogruppen dort sind, wie gut man Menschenansammlungen verhindern kann, dass wenig Mobilität da sind. Wenn man diese Kriterien zum Nennwert nimmt, welche Bereiche würden denn diese erfüllen? Und eine zweite Anschlussfrage zu den geeigneten Schutzmaßnahmen. Ist dort auch eine Maskenpflicht, die bereits gefordert wird, Thema? Ja. Zum ersten Frage. Ich muss Ihnen sagen, es gab auch die Frage von Herrn Lenz vorher mit der Geschwindigkeit und jetzt die Frage von der Reihenfolge. Ich meine, es ist wirklich schwierig im Moment viel mehr zu sagen. Wir müssen das vorbereiten. Es ist vorgesehen für sehr, sehr bald die nächsten Tage. Und wir müssen wirklich mal auch noch beobachten, wie die Situation konkret sich entwickelt mit der Zahlen in der nächsten Tage. Viel präziser wird im Moment nicht sein können. Die Kriterien sind, glaube ich, ziemlich klar, wie wir da vorgehen wollen. Zeitpunkt des Entscheids auch mehr oder weniger und Zeitpunkt der Inkraftsetzung von ersten Maßnahmen oder extra Lockerungsmaßnahmen ist auch gesagt worden. Bis Ende April passiert schon etwas. Aber viel präziser zu sein, wir müssen jetzt wirklich den Konzept haben. Was das Schutzkonzept anbelangt, das ist eine sehr wichtige Frage, weil das Schutzkonzept generell müssen klar die Lockerungen auch begleiten. Das ist eine Evidenz. Und jedes Mal, wenn man etwas ändert an die Maßnahmen, muss man auch sehen, was muss man auch ändern an der Maßnahmen, um das zu begleiten, damit wir wirklich eine gute Entwicklung mal weiter erleben können. Es ist auch klar, dass in dieser Zusammenhang die Diskussion über wann ist es empfohlen, nicht empfohlen, für wen ist es empfohlen, nicht empfohlen, Maske zu tragen, das ist eine ständige Diskussion. Oder? Das ist eine ständige Diskussion und wir folgen das auch hier, was international passiert. Es gibt die ECDC, die darüber auch arbeitet. Wir beobachten, was andere tun. Wir beobachten, was wir auch in der Schweiz als vernünftig erscheint. Aber das wird sicher mal noch ein Diskussionspunkt bleiben. Ich weiß, dass Herr Koch sehr oft auch diese Frage oder ähnliche Frage beantwortet. Ich weiß nicht, ob es noch notwendig wäre. Aber es wäre am Bundesrat eine Maskenpflicht einzuführen. Deshalb frage ich Sie. Ja, es ist klar, dann ist eine ständige Diskussion und wir stützen uns auch auf die internationalen Erfahrungen, auf die Literatur, was uns die Spezialisten dazu sagen. Aber noch einmal, es ist nicht verboten, eine Maske zu tragen, zuerst einmal. Das ist schon mal bekannt, seit langem übrigens. Und wir werden wirklich diese Diskussion wieder mal anschauen, sehr, sehr bald, im Rahmen der Diskussion über die Lockerung der Maßnahmen.
Nous prenons une question au téléphone, Monsieur Beuglin de la Liberté. Ich habe noch eine Frage zu den verschiedenen Lockerungen. Es gab 2 verschiedene Ankündigungen. Einmal den 26. April und dass wir bald am Ende des Tunnels angekommen sind. Aber ist jetzt nicht die Gefahr, dass die Bevölkerung diese Lockerungen zu früh umsetzt und das nicht mehr einhält? Der Bevölkerung ist wichtig, dass es eine Perspektive gibt. Sie weiß jetzt auch, dass an der nächsten Bundesratssitzung der Bundesrat ein solches Konzept über die schrittweisen Lockerungen beraten wird, auch kommunizieren wird, dass er erste Lockerungen noch vor Ende April vorsieht. Ich denke, das ist wichtig, dass es diese Perspektive jetzt gibt. Ob dann eine Woche jetzt die Maßnahmen verlängert werden, ich glaube nicht, dass das entscheidend ist, aber wichtig ist, die Bevölkerung weiß, jetzt geht es darum, dass sich alle weiterhin an diese Distanz- und Hygieneregeln halten und dass aber gleichzeitig eben Maßnahmen oder Öffnungen oder Lockerungen präsentiert werden. Ich denke, eine Woche hält man das jetzt noch durch. Und dann sieht man, wo Möglichkeiten sind. Für den Bundesrat war es aber wichtig, das bereits jetzt vor Ostern auch sagen zu können, um eben diese Perspektive zu geben. Prochaine question, Madame Bella. Die Kantone sind unterschiedlich betroffen von dieser Epidemie. Gibt es denn auch die Möglichkeit, in den Augen des Bundesrates das regionenweise zu lockern? Vielen Dank für diese Frage. Mit dieser Frage haben wir uns schon beschäftigt. Wir sind noch nicht zu einem Abschluss gekommen. Angesichts der Größe unseres Landes stellen sich häufig die Fragen der Konkurrenz zwischen den verschiedenen Kantonen und Regionen. Was bedeutet es, wenn in einer Region die Geschäfte öffnen, in der anderen nicht? Wir sprechen häufig über Einkaufstourismus ins Ausland. Derzeit geht das nicht mehr, aber es könnte es dann innerhalb des Landes geben. Deswegen sind wir da beobachten wir dies sehr genau. Wir möchten keine Spannungen zwischen den Regionen schaffen, gerade auch was den Tourismus angeht oder die Geschäfte. In anderen Bereichen gäbe es weniger Probleme. Dort kann man vielleicht über Maßnahmen nachdenken, zum Beispiel die Möglichkeit, für die Spitäler für elektive Operationen in gewissen Regionen andere Bedingungen zu haben. Dann gäbe es sicherlich keine größeren Probleme zwischen den Regionen. Aber zurzeit haben wir da noch keine abschließende Entscheidung getroffen. Es wurde auch schon gesagt, und das ist ein Beispiel, das es gibt, zum Beispiel die Frage, ob die Geschäfte im Tessin schon geschlossen hatten und im Kanton Uri noch nicht. Dort gab es dann auch einen gewissen Tourismus. Insofern beobachten wir das ganz genau. Herr Berse, vielleicht habe ich da eine Anschlussfrage, die ich stellen darf. Wenn ich Sie richtig verstanden habe, werden Sie das Augenmerk eher auf eine nationale Einheit der Maßnahmen legen, auch wenn das Tessin stärker betroffen ist und auch wenn Italien immer noch stark betroffen ist. Habe ich Sie da richtig verstanden? Wir haben von Anfang an gesagt, dass mit der außerordentlichen Lage und der Zusammenarbeit mit den Kantonen wir versuchen werden, eine Situation zu schaffen, die das ganze Land betrifft. Wir werden erklären, was wir tun und wie wir es tun, und alle müssen da mitziehen und das verstehen. Das ist die Hauptlinie. Aber, und wir haben es gesagt, wir können dennoch regionale Besonderheiten berücksichtigen, wenn es da außergewöhnliche Situationen gibt. Und das Beispiel Tessin hat es gezeigt. Ich möchte daran erinnern, dass wir auch eingehen auf besondere Situationen auf kantonaler Ebene. Und neben dieser allgemeinen Linie, die für das ganze Land gilt, möchten wir eben auch Ausnahmen machen können, vor allem wenn es ganz wichtig ist für diese Region. Zum gleichen Thema, welche Art von Zusammenarbeit, Kooperation mit den Nachbarländern wird es geben, wird nötig sein? Mit Frankreich, Italien, Deutschland. Wenn die Situation jetzt nicht sich verbessert in Italien, wird man trotzdem mit der Exit-Strategie beginnen. Aha.
Ja, ich habe es auch vorher erwähnt. Ich meine, ein wichtiger Punkt ist halt, es ist nicht eine Schwarz-Weiß-Strategie oder eine Schwarz-Weiß-Transition, die wir versuchen zu tun. Wir müssen mal sehen, was wir im Land als Situation haben, was uns als vernünftig und möglich auch erscheint. Aber das ist schon eine Gratwanderung. Wir müssen den Weg finden, wo es wirklich sich sehr stabil und so rasch wie möglich, aber stabil wie möglich sich entwickelt. Aber dann, ich habe auch erwähnt, es gibt andere Punkte, die wir auch berücksichtigen müssen und auch wollen und darunter auch, klar, die Situation in den Nachbarländern zum Beispiel, das wird auch sicher ein Punkt der Diskussion sein. Madame da Silva. Wir haben hier 2 Konjunkturprognosen erhalten. Natürlich weiß es niemand, aber falls die zweite Prognose eintritt, dann wird es für viele Leute existenzbedrohend. Arbeitet der Bundesrat an einem Konjunkturprogramm, das Investitionen zum Beispiel in die digitale Wirtschaft oder die grüne Wirtschaft vorsieht? Also zunächst muss man mal festhalten, und ich glaube, das ist wichtig, sich hier auch bewusst zu bleiben, dass natürlich das internationale Umfeld einen wesentlichen Einfluss hat auf unsere konjunkturelle Situation in der Schweiz. Man geht davon aus, das sind so Berechnungen oder Schätzungen, dass etwa die Hälfte der wirtschaftlichen Schäden aktuell durch das internationale Umfeld verursacht werden. Und damit ist auch gleich umgekehrt gesagt, dass natürlich die internationale Situation für unsere Situation in der Schweiz weiterhin maßgeblich auch oder entscheidend ist. Gleichzeitig wird sich der Bundesrat selbstverständlich überlegen, jetzt mal zuerst diese Lockerung, und ich denke, das ist wichtig, weil das gibt auch wieder eine Perspektive. Firmen, die sich überlegen, wo bin ich in einem halben Jahr, haben jetzt, denke ich, dank eines solchen Konzepts auch können sich besser wieder orientieren. Planungssicherheit, Investitionssicherheit. Da muss man auch schauen, welche Bereiche eigentlich jetzt in dieser Zeit am meisten tangiert waren, wo allenfalls Nachholbedarf vorhanden ist. Das wird der Bundesrat sicher natürlich das Wirtschaftsdepartement im Detail dann analysieren und wenn es sinnvoll ist, dann auch zu gegebener Zeit sich überlegen, wo allenfalls Investitionen nötig oder sinnvoll sind, auch um die Binnennachfrage zu stärken. Aber ich glaube, diese Analyse muss zuerst gemacht werden und es wird dabei bleiben, dass das internationale Umfeld auch weiterhin unsere Situation in der Schweiz in Bezug auf die Konjunktur entscheidend mitprägt. Oui, peut-être juste pour compléter ce que vient de dire Madame la Zu Présidente. ergänzen, was die Bundespräsidentin sagte. Die Hauptsorge bisher war es, dass wir bisher versucht haben, die Grundlage der bestehenden Wirtschaft so gut wie möglich zu bewahren und dafür zu sorgen, dass wir, sobald wir mit dem Ausstiegsszenario beginnen können, wir dies so gut wie möglich tun können, damit wir da wirklich so gut wie möglich wieder starten können und auch eine gute Perspektive haben. Die Krise hat vor etwa einem Monat begonnen. Die verschiedenen Maßnahmen, die ergriffen wurden, haben einen einen Dämpfungseffekt gehabt. Und wir haben das in den Diskussionen gezeigt und auch in den verschiedenen Fragen, die gestellt wurden, hat sich das gezeigt, dass wir immer überlegen müssen, wie wir so gut wie möglich der Wirtschaft wieder unter die Arme greifen können, damit es wieder losgehen kann. Denken Sie an einen Sektor wie den Fremdenverkehr, den Tourismus. Da haben wir 99% weniger Einkommen. Und all diese Aspekte müssen berücksichtigt werden. Und beim Wirtschaftsdepartement oder im SECO machen wir uns da bereits gewisse Überlegungen. Aber die Regierung und auch das Parlament stehen jetzt wirklich unter Druck und es ist schwierig, Hochrechnungen anzustellen. Eine Frage an Herrn Berset zu der Lockerung der Maßnahmen. Eine Piste, über die man nachdenkt und eine Überlegung, auf Grundlage welcher Zahlen man diese Lockerungsmaßnahmen treffen könnte, sind die serologischen Tests, die man weit gefächert durchführen könnte. Jetzt haben Sie erste Daten genannt, 26.04. Würden dann vielleicht Tests durchgeführt und in welchem Umfang? Ich denke, Herr Koch könnte auch gleich noch etwas dazu sagen. Diese serologischen Tests scheinen sehr wichtig. Wir haben schon welche, wir müssen sie jetzt aber noch großflächig oder in großer Anzahl herstellen, um zu schauen, wie viele Personen schon immun sind, welchen
Immunitätsgrad wir haben. Wir haben schon 22.000 Infizierte, aber das ist wahrscheinlich nur ein kleiner Anteil derjenigen, die diese Krankheit wahrscheinlich schon hatten, vielleicht ohne es zu wissen, und inzwischen immun sind. Das ist ganz wichtig für die Folgezeit, damit wir wissen, wie wir weitermachen. Je höher die Immunitätsrate in der Bevölkerung ist, desto weniger Personen können sich anstecken. Wir gehen davon aus, dass wir 2/3 der Bevölkerung immun haben müssen, damit sich die Krankheit nicht weiter ausbreitet. Es kann immer noch irgendwo Herde geben, aber je höher der Immunitätsgrad ist, desto besser haben wir die Situation unter Kontrolle. Wir haben eine Studie von Ende März oder von einer Hochschule, Herr Koch kann das gleich noch ausführen, vom Imperial College, wo man sagt, 200.000 bis 250.000 Personen haben diese Krankheit schon gehabt, vielleicht auch mehr. Und genau diese serologischen Tests könnten dann erlauben, dass wir genauere Zahlen haben, dass wir genauer wissen, wie die Realität aussieht. Und das wird natürlich auch Auswirkungen haben auf die Geschwindigkeit der Lockerungen und natürlich auf die Impfungen. Wir müssen möglichst schnell einen Impfstoff entwickeln. Wir haben auch schon erste Überlegungen unternommen seit Februar, nicht wahr, Herr Koch? Seit Februar, um zu überlegen, wie schnell wir einen Impfstoff haben können. Auch das ist eine Möglichkeit, die Immunität zu erreichen und diesen Effekt des Bevölkerungsschutzes. In diesem Moment steigen wir aus dieser Pressekonferenz aus, die nur noch ein paar Minuten dauern wird. Sie können den Rest dieser Pressekonferenz bei uns auf unserem Online-Auftritt oder auf unserer App noch bis zu Ende verfolgen. Ja, eine lange Pressekonferenz des Bundesrates, die auch einen ziemlich hellen Lichtblick beinhaltete. Der Bundesrat verlängert die Maßnahmen gegen das Coronavirus zwar um eine Woche, aber gleichzeitig hat Bundespräsidentin Simonetta Sommaruga angekündigt, dass man gezielte Maßnahmen oder Lockerungen der Maßnahmen ins Auge fasst, und zwar schon im April. Bereits in einer Woche, also am 16. April, will der Bundesrat einen Fahrplan oder zumindest eine Strategie festlegen, wie man diese Lockerungen oder welche Lockerungen da in Frage kommen. Es gibt Kriterien für diese Lockerung, selbstverständlich die Zahl der Neuinfizierten, die ja im Moment die Kurve dieser Neuinfizierten ist abgeflacht. Das ist auch der Grund, warum man solche Lockerungen ins Auge fasst. Als Kriterium für Lockerungen sollen diese Zahlen nennen, natürlich auch die Anzahl der Todesfälle. Auf der anderen Seite soll man beurteilen, welche Orte, welche Maßnahmen in Frage kommen zum Lockern, also welche Orte an welchen Orten auch weiterhin die Distanzmaßnahmen eingehalten werden können, wo eben auch Ansammlungen von vielen Menschen verhindert werden können. Diese Orte haben dann wohl die besten Chancen, um wieder wo Maßnahmen eben gelockert werden können. Auf konkrete Lockerungen wollte sich natürlich keine festlegen im Bundesrat. Eine Aussage, die Bundesrat Berse gesagt hat, die Schulen werden wohl nicht der Ort sein, wo die Lockerungen am Schluss kommen, also wo die Lockerungen als letztes gemacht würden. Ein Lichtblick also in dieser Pressekonferenz, das Licht am Ende des Tunnels, das sehe man, wurde heute verschiedentlich gesagt. Es wurde aber auch gleichzeitig gewarnt, dass man jetzt trotzdem ganz bestimmt die Maßnahmen ganz gezielt weiterhin einhalten soll. Die Distanzmaßnahmen, Abstandsregeln und so weiter. Da hat man mehrmals aufgefordert, jetzt wirklich auch weiterhin durchzuhalten mit diesen Maßnahmen. Nur dann könnten nämlich diese Lockerungen vielleicht schon im April auch tatsächlich ins Auge gefasst werden. Vielleicht noch 2, 3 andere Punkte. Noch keine Beschlüsse gab es beim Stichwort Luftfahrt. Der Bundesrat hat darüber diskutiert, wie man Unternehmen in der Luftfahrt allenfalls auch unter die Arme greifen könnte. Hier gibt es noch keine Entscheidung. Auch keine guten News gab es heute einmal mehr, muss man sagen, für die Selbstständigen, jene, die nicht direkt, aber indirekt von den Maßnahmen betroffen sind, also die Taxifahrer, Physiotherapeuten zum Beispiel, Grafiker. Hier ringt man schon lange um eine Lösung, aber es gab auch heute keine Neuigkeiten, und die zuständigen Bundesräte Berse und Parmele haben gesagt, es ist einfach komplizierter, hier eine Lösung zu finden, als wir das gedacht haben. Hier müssen die Betroffenen also weiter warten, und
Es wurden schließlich Szenarien, Konjunkturszenarien heute vorgestellt, die verschieden schlimm ausfallen, natürlich je nachdem, wie lange diese Krise dauert. Und da sind auch düstere Szenarien darunter, je nachdem, wie lange die Krise dauert, blüht der Schweiz zum Beispiel eine Arbeitslosenquote von bis zu 7%, eine Rezession, von der die Schweiz da betroffen würde. Das kurz die wichtigsten Punkte dieser Pressekonferenz. Es ist nicht die letzte Medienkonferenz nach der heutigen Bundesratssitzung. Eine zweite wird es morgen früh um 8.30 Uhr geben. Dann wird Justizministerin Karin Keller-Sutter vor die Medien treten. Sie wird sich äußern zum Thema Überschuldung und auch zu Betreibungen. Da wird es auch Maßnahmen geben, die morgen der Öffentlichkeit bekannt gemacht werden. Wird auch bei uns übertragen in unserem Programm. Um 8.30 Uhr beginnt diese Medienkonferenz. Weitere Informationen zu den heute beschlossenen Maßnahmen und zu den heutigen Entscheiden sehen Sie in den Nachrichtensendungen, in der Tagesschau und in der Sendung 10 vor 10. Ich wünsche Ihnen einen schönen Abend. Original und Kopie der Lewa-Savanne. Ein Stück Afrika im Zoo Zürich. Wunderbar, wie sich die Savanne entwickelt hat. Wie kam sie auf den Zürichberg? Und was bedeutet der Lockdown für den Zoo? Einstein, morgen 21.05 Uhr, SRF 1.